Da war kein... Da war kein Baby. Das weiß ich. Nein, da war kein Baby. Und wenn doch, dann würde ich es niemals diesem Kerl geben. Bukka, du verlässt diesen Raum erst, wenn du es tust. Der Witt, die Zeit wird langsam knapp. Bringen Sie uns die Kleine und tilgen Sie die Schuld. Na los. Nein. Du kannst warten, solange du willst. Am Ende wirst du ihm doch geben, was er will. Woher weißt du das alles? Ich kann alle Türen sehen. Und was hinter all den Türen ist. Und hinter einer von ihnen, sehe ich ihn. Komm, Stock. Was habe ich für eine Wahl? Die Schuld ist beglichen. Mr. Comstock spricht sich von ihren Sünden frei. Bringen Sie uns die Kleine und tilgen Sie die Schuld. Da war kein Baby. Ich sollte lediglich nach Columbia, um dich rauszuholen. Bukka, du blutest. Nein. Ich weiß doch, woran ich mich erinnere. Wir haben ihn verwirrt. Was jetzt kommt, wird seine Laune vermutlich auch nicht verbessern. Komm. Was wollen wir hier? Comstock ist tot. Wir können nur unsere Leben weiterleben. Du musst nicht... Tot? Du meinst wie Chen Lin? Wie Lady Comstock? Nein. Er lebt in einer Million. Millionen Welten. Es ist nicht vorbei, weil der Prophet tot ist. Vorbei ist es erst, wenn er gar nicht erst gelebt hat. Er lebt in einer Million. Hey, ich spiele nicht nur mit, hört ihr. Ich steige aus. Geht sie zurück. Geht sie zurück. Es geht schon? Spinnst du? Nein, du bleibst schon nicht hängen. Komm. Mir ist eben einfach nicht wohl dabei. Dir wird doch viel unwohl sein, wenn du jetzt nicht kommst. Wenn ich da drin hängen bleibe, wird es sehr lange dauern, bis wir uns wiedersehen. Du bleibst nicht hängen. Ich verspreche. Das kannst du mir nicht versprechen. Wir verlieren unser Fenster. Ich warte. Danke. Gib sie mir wieder, du Schwein. Es ist so weit los. Nein. Nein, nein, nein. Nein, nein. Gib mir meine Tochter zurück. Nein. Es tut mir so leid. Es tut mir so leid, Anna. Erzähl mir. Sie ist fort, Bukka. Anna ist fort. Du warst 20 Jahre in diesem Raum. Und hast bereut. Dann eines Tages kam mein Mann. Und bot dir die Chance auf Erlösung. Die Chance für uns zusammen zu sein. Sie wissen bereits, dass sie funktioniert. Aber funktioniert er. Anna. Anna. Es tut mir so leid, Anna. Denkst du, er hat sich gebrannt, um Buße zu tun? Verstehe ich nicht. Was war, das war. Was war, das wird sein. Sein Brandmal ist sein Kreuz, wie er unseres ist. Enthilten Sie die Schuld. Sehen Sie die Kleine. Enthilten Sie die Schuld. Siehst du, er reimt sich seine Geschichte zusammen. Du bist ja sehr stolz auf deine Theorie. Er fabriziert neue Erinnerungen aus seinen Alten. Tja, das Gehirn passt sich an. Ich kenne das. Wollen Sie uns den Geist erleben? Wollen Sie ihn? Bukka, wach auf. Bukka, wach auf. Hier hat es angefangen. Ich hab dich verkauft. Ich hab dich verkauft. Für sie spricht, sie wollten sich rausfinden aus dem Geschäft. Das ist alles Comstocks Schalt. Was, wenn ich zurückgegangen wäre? Ihn getötet hätte, vor all dem. Dann geraten Dinge in Bewegung. Woher weiß man denn, wie weit man zurück muss? Es gibt nur eine Möglichkeit. Ich muss in die Zeit seiner Geburt und das Schwein in seiner Krippe ersticken. Ich fühle mich, mein Liefer. Ich hab dich erhe shell aus. Ich muss in die Zeit kommen. Ich hab dich erhelles. Bokka, bist du sicher, dass du das willst? Ich muss es tun. Nur so kann ich alles ungeschehen machen. Bokka David, bist du bereit für die Wiedergeburt? Wieso sind wir wieder hier? Das ist nicht derselbe Ort, Bokka. Aber natürlich, ich erinnere mich. Moment. Bist du bereit, alles das war zurückzulassen? Du bist nicht. Wer bist du? Du hast dich entschieden zu gehen, aber in anderen Meeren? Eben nicht, du hast dich taufen lassen. Und du wurdest als ein anderer wiedergeboren. Warum bist du? Das alles muss enden, damit es nie beginnt. Nicht nur in dieser Welt, sondern in allen. Versteck ihn in seiner Krippe. Versteck ihn, versteck ihn, versteck ihn, versteck ihn. Bevor die Entscheidung fällt, bevor du wiedergeboren wirst. Welchen Namen nimmst du an, mein Sohn? Er ist Zachary Comstock. Er ist Bokka DeWitt. Nein. Ich bin beide. Ich bin beide. Ich bin beide. Herr 스포. Untertitelung des ZDF, 2020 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 But long as there are stars above you, you never need to doubt it I'll make you so sure about it God only knows what I'd be without you Without you, if you should ever leave me Though life would still go on, believe me The world could show nothing to me So what good would living do me? God only knows what I'd be without you Do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do-do Who God not only knows what I'd be without you Oh, I may not always love you But long as there are stars above you You never need to doubt it I'll make you so sure about it God only knows what I'd be without you Without you Without you Oh, I may not always love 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 you Untertitelung des ZDF, 2020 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 ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Anna? Anna? Anna, bist du das? Anna, bist du das?